Salut zusammen, herzlich willkommen zum 10. Teil vom Let's Play GTA 5. Letztes Mal, habt ihr vielleicht gemerkt, bin ich ein bisschen im Stress gewesen. Ja, ich weiss, ja, Mittag gehabt, so, ja. Ja, vielleicht nicht die beste Zeit für mich zum Aufnehmen, aber oh, jetzt muss ich schnell rein. So. Also, was sind wir bleiben stehen? Wir könnten theoretisch hier die Mission bei Michael oben machen. Ich sehe, das laggt vielleicht nicht mehr. Weiss es nicht. Ah, okay, ja nichts gesagt, das tut wieder. Item. Aber wie gesagt, wir könnten hier direkt zum Michael, sprich näher zum Franklin rauf. Aber irgendwie habe ich nicht so Lust auf das. Weil meine Idee wäre eben schon, dass wir vorher noch den Karren hier tunen können. Wir sind ja, aber auch mit dem Geld da hin, bekommen wir vom Lester Geld, das wäre ein Überfall. Aber ja, keine Ahnung, wenn da das kommt, hätte ich gesagt, machen wir zuerst sicher mal das Rennen. Und dann sehen wir, ob es Geld gibt oder nicht. Wenn es nicht gibt, ja, scheiß drauf, können wir etwas anderes machen. Und, ja. Wobei eben, das Rennen wäre jetzt halt ideal, wenn wir den Karren zuerst tunen könnten, aber jetzt geht es halt nicht, oder? So, wie ihr seht, habe ich mittlerweile auch schon meine Frontscheibe verloren. Ja, jetzt sind wir wieder da. Ui, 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 ui. Spät. Ich könnte ein bisschen Self-Radio tun. Oh, geil. Da muss ich gut den Radio Leute stellen. Oh, gang ab zur Musik. Franklin, hallo. Hey, liebe Scooter, jetzt mein Mensch, ist so geil. Also genug Leute. So. Gehen wir doch an das hure Rennen da. 500, ja. Geil. Hat aber noch knapp gelangt. You got this. Thailand dann, gegen die haben doch keine Stimme. Ja gut, vielleicht sehen sie ja noch mehr aus, als ich drin ist. Das kann natürlich auch sein. Du ist auf jeden Fall nicht mehr drin als. Hans Windschatten, alles noch zu schnell. Ja, das weiss ich, aber für schnell zu fahren habe ich andere Geheimwaffen. Und. Iu, iu. Iu. Und wir sind erst. Ficken. Und jetzt sind wir nicht mehr erst. Ah, mal oder? Hä? Futz, du bist ja Arsch gefahren. Also für mich ist das natürlich gut, dass er mir Arsch gefahren ist, aber für ihn eher weniger. Oh, Achtung, klar, so ein Körfeli. Ich bin so froh, ich kenne die Map auswendig. Ich habe wirklich, was ich jetzt noch am Lehren bis ich die Strassen nehme, die habe ich noch nicht so ganz im Griff. Aber die Karte an sich habe ich fotografisch abgespeichert in meinem Hirn. Auch wenn es plötzlich keine PCs mehr geben würde, ich könnte gleich noch gamen. Ich in meinem Kopf. Ich weiß noch, wie es aussieht. So, die Ecke nehmen wir jetzt scharf und reinziehen. Super, super, super. Sauber geht's fast nicht. Uff, das war gut gerettet. Also, jetzt sauber rein. Nein, das war nicht schön. Ja, aber wir kommen da mit einem huren Garachen zu fliegen. Das ist abartig. 180. Oh. Ich meine, wenn man schaut, das gröbste Auto ohne Manipulationen macht knapp 140 in diesem Spiel. Also Meilen pro Stunde. Das fetzt schon jetzt halt. Es steht nochmal 180 vorbei. Vorher haben wir, glaube ich, etwa 200 drauf. Das entspricht 360 Stundenkilometer. Mit so einem Auto. Irgendwie ein bisschen, ja, das geht Tag und Nacht zurück auf 120 oder 130. Ja, 120, ne, weiss sicher nicht. So, sauber rein. Und wieder sauber rein. Und jetzt voll frisch auf die Klötze. Und dann zack. Und Zack. Und die nehmen wir auch noch gut. Und zack. 180 und raus damit. So, jetzt sollte man irgendwie die Fähigkeit regenerieren. Das ist das Geile, die Fähigkeit wird durch schnell Fahren regeneriert, wenn wir eh schon Huren fahren. Jetzt der Tachonat auf 200. Jetzt fahren wir, im Moment fahren wir 360. Das ist 360 im GTA. 50, 40, 30, 20, 10. Ja, es ist eine kurze Freude, aber immerhin ist sie vorhanden. Sagen wir es mal so. Fast neben uns. Das ist sicher recht gut, bis auf das, dass die Gegner die ganze Zeit vorher teleportiert werden. Seht ihr das? Was sollte mal in dem... Ah, Gott verdammt Siech. Oh nein, ich bin so dumm. Scheiter Stadt hinterher schauen, auf die Straße schauen. Mir kann es sicher egal sein, wie sie sehen. Nur achtet euch mal auf die Map unten links, dann seht ihr, wie sie hin und her teleportiert werden. Finde ich unfair, ich meine, ich will das auch können. Es soll doch alle zusammen fair behandelt werden, oder nicht? Hey, wehe, das heisst jetzt dann gleich Runde 2. Das würde mich verdammt aufregen. Eine Runde reicht mir ehrlich gesagt, weil es ist relativ gross. Die Runde. So. Nein. Ah, nein, das war. Du Kröpfel Prius. Zack. Geil. Ja, für was gibt jetzt Geld? Oh, schlapp. Sieht's denn aus? Ja, tatsächlich. Das ist der geil. Ich wollte speichern. Und so sieht es im Moment aus. Ich glaube, wir haben recht gut vorangemacht mit Hobbys und Zeitvertreib, fremden Freaks, zufälligen Ereignissen und so Zeug. Ja, vielleicht noch ein bisschen mehr Hobbys und Zeitvertreib, was sollte man machen? Ja, könnten wir ja. Wir könnten... Das kann man so machen. Ihr wisst alle zusammen, was das ist. Ich weiss, was das ist. Ich habe keine Lust, dorthin zu gehen, aber ich meine, es gehört zu dem. Ich hab Scheisse, was machen wir ein anderes Mal? Was wir aber könnten, wäre... Golf spielen. Jetzt wartet nur der Tag offen. Die Beizi hat, denke ich, auch zu. Der Triathlon wäre noch... Ah nein, das ist der, der 3/4 Stunde geht. Dann könnten wir ehrlich gesagt am Ranzen hängen mit dem. Was man könnte, wäre... Wir können auch Achterbahn fahren. Wir gehen jetzt mal den Tag irgendwie... Ein bisschen das Leben geniessen, so. Und ein bisschen Radio hören. Das ist übrigens meine eigene Liste. Also nicht, ich habe sie nicht gemacht, aber ich meine, mehr im Sinn von... Ja. Oh, so geil das ist, so geil das ist. Ich sage nur, die, die es noch wissen, die, die dabei waren, Weihnachtsball 2018, sage ich nur, mehr sage ich nicht. Die, die es wissen, die wissen es und die haben jetzt heute schnell Freude. Ich glaube, ich fahre jetzt. Ich hoffe, es ist nicht kopiert zuerst. Und zweitens fahre ich jetzt mal ein bisschen und... Ah, ich das geniessen. Das war so brutal da, ehrlich. Break me from the cage, rebel ways, I'm a heavyweight. See me center stage, cause I run with the renegade. Hure Hardstyle Party im Karren nicht. So, da wären wir. Das hure Riesenrad. Keine Ahnung, das ist auch langweilig, aber die Achterbahn macht jetzt wirklich mal Spaß. Ja, damit das hure wird noch ein bisschen laufen. Run with the renegade. Ja, jetzt machen wir weiter. Schönes Lied, gäbiges Lied, geile Party. Oh, da ist der Ausgang. Ah, da ist der Eingang, oder? So. Das gibt ein schönes Thumbnail. Schnell, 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 schnell. Ja! Wieso überspringen? Ich würde gerne da sich wechseln. Gut. Na, fertig. Ja, Zeilenstein. Auch nur komisch, dass sie nie schräg wird, die hure Achterbahn. Haben noch mal die seitlichen Gehkräfte. Haha, ganz geile Sache. Aber ich hätte das jetzt gerne nicht, ehrlich gesagt, hätte das jetzt gerne nicht Aussenansicht gesehen im Fall. Mal testen, ob das geht. Ja. Wenn es nicht geht, tue ich das. Es geht nicht. Schade. Gefahren wären wir auf jeden Fall mal. So, jetzt ist ja schon Tag. Jetzt könnte man theoretisch. Warte, ich muss es wieder. Jetzt könnten wir theoretisch gehen Golf spielen. Das machen wir doch. So. Ich habe gemeint, der Franklin lässt so mehr Serix ziehen. Aber ich gebe ihm jetzt mal das zum Führen. Also. Ja, die berühmt-berüchtigte Ausfahrt, die eigentlich nie eine war, aber ich brauche es auch immer als Ausfahrt. So, da liegt. Also er hat schon den Golfclub zu kaufen. Irgendwie, er hat so einen gewissen Reiz, wenn man kann im Story-Modus mit dem Geld nicht sehr viel anfangen. Drum? Nein, ja, keine Ahnung. Wieso denn? Oh nein, jetzt gibt's Sterne. Oh, fuck. Ah, ich vergessen, dass es hier im Story-Modus Sterne gibt, oder durchfahrt. Hab ich nicht mehr gewusst. Item, soll ich so sagen. Echt noch geil, dass man eben Dings. Ah, die gehen auf den Sack. So. Cheat aktiviert. Ja, ich hab keine Lust auf die Schmierkarte. Eben, es sind auch gleich schon ein gewisser Reiz. Wir haben 150 Millionen. Besitzt man etwas im Wert von 150 Millionen in diesem Spiel? Ich meine, das ist das Einzige, also viel kostet. Das ist gleich. Ja. Mit Aktien Geld verdienen. Ich meine, einen eigenen Golfclub. Das ist schon. Ich meine, das ist ein ganzes bisschen von der Map, die man sozusagen kauft. Und darum ist es noch etwas Spezielles. Spiel starten! Ja, also. Das ist etwas, das machen so wenig Leute in diesem Spiel. Ich verstehe sich nicht, das ist so lustig. Wir haben online das dritte habe ich gemacht. Es ist wirklich etwa 9 Löcher gespielt, also wir haben alle Löcher gespielt. Das war so geil gewesen. So. So, dann haben wir also so einen Golfwagen, hätte ich gesagt, wenn wir schon mal hier sind. Ja, hier kann man die Sachen umkesseln. Und Scheiben gehen ab. He? Geht's auf aus zum Tee. Keine Ahnung, was ein T ist. Mal das. So, also jetzt eine Steuerung. Ah, ich soll den Driver nehmen, hä? Aha, nein. Ah, klick und klick. Ja, jetzt habe ich vergessen zu zielen. Super. Ah! There we go. 220 Meter. Ja, das ist schon. Treffen wir das sicher noch. Dann wieder so eine Golfkarre. Hey, wir werden noch schnell, glaube ich. Hört noch mal vor, auf einem richtigen Golfplatz im Zeug driften. Das wär's ja noch. Ja, bravo, Bones mit Wort. Ah, so eine Kann man nicht mehr den Driver nehmen? Fünf, fünf, ha, gut, der halt. Ah, so kann man die Flugbahn. Ja, okay, ich gesehen. So, jetzt möchte ich echt gleich dorthin. Saubere Sache. Bretschen. Könnte man jetzt theoretisch in 3 Stunden, nein, vergiss nicht einfach, aber in vier, das wäre nicht, glaub ich, ein Paar oder so etwas, keine Ahnung. Gehen wir mal schauen. In diesem geilen Karren da. Hat da Radio? Nein, kein Radio. Und über Sögeli. Ja, hure Drift, Zähle, du. Ah, die hure Kälte regt mich auf. Also, jetzt ist es ganz, ganz gut zielen da. Ah, das ist das PW. Ich will aber das Eisen. Ich will doch nicht das Eisen. So, das Wind. Haben wir Wind? Sehen wir Wind? Ah, schau da, Power Punch an. Ah! Flach. Hohe Präzision. Ja gut, das ist schwach, das ist schwach. Ja, okay, nicht schlecht. Jetzt ein Paar in dem Fall. Wenn 4 Paar ist, sonst nicht. Welcher Geg hat die Karre dort aufgestellt? So, weil der jetzt, das ist sicher einer von denen, wo man dann 100 Mal vor dran steht. Irgendwie. Oh, ui. Wo ist das Loch? Nein. Nein. Ich sehe nicht. Ah, da. Hallo, wieso? Jetzt mich verarschen, so. Und. Ah, du Hure! Nein! Ah! Paar. Ja, nein. Ich gesagt, ein Loch können wir doch noch machen. Begib dich zum nächsten Tee. Also, das ist echt Kamillentee, Münzentee. Alle Golfspieler hassen mir Zellen, aber Item. Irgendwie schnurrig so leise. Ich sehe nicht, ich sage immer, das Aufnahmeprogramm Link auf dem zweiten oder auf dem vierten? Nein, das ist der zweite. Auf dem zweiten Bildschirm drauf. Und dort ist es so, immer im gelben Balken in sie, wenn ich am Schnurren bin. Jetzt war die ganze Zeit nur im Grünen gewesen. Gottverdammt. Hat mich jetzt angeschissen, weil man es dann nicht gehört. Das ist immer so ein bisschen, immer die gleiche Lautstärke behalten, das ist manchmal gar nicht so einfach. Aber egal. Also, der Driver. Power. Power Driver Bratsch. Und. Aha, jetzt hat es natürlich Bäume, hä? Und. Ne, so ein blöder, hure verdammter Scheissdreck. Ist 96%. Was willst du jetzt mit 96? Nein, nein. 250 Meter wäre locker drin gewesen, hure Siech. Ja, jetzt ist ja nicht das, was zählt, weit. Es geht mehr darum, dass man wenig Schläge braucht, bis es drin ist. So. Ne, der hure geile Golfkarre, ich liebe das. Wii. So, jetzt machen wir noch schnell. So, noch schnell ein bisschen Bildchen gemacht. Oh ja, was sieht man nicht drauf? Man sieht, ah, das ist mal schnell. Ja, toll, man sieht es. Ist ja gleich. Also. Es gibt etwa ein 9er Eiseli, hä? Ah nein, 5er. Ich komme nicht raus beim Golf. Ah, das sollte jetzt natürlich hoch sein, hä? Oder flach. Item, no risk, no fun, Bretschen. Okay, er hat das Risiko gescheiter nicht ausgewählt. Scheissdreck. Komm, Kerli, komm. Ja, hopp. So. Da haben wir unser Bäueli. Jetzt. Annäherung SW. Nee, ehrlich gesagt nicht wirklich. Lieber mal so. So ein bisschen in die Nähe. Ja, das ist so eine richtig gute Entscheidung. Es sind drei Schläge. Das heisst, ey, der muss jetzt echt bereichen. Der muss jetzt echt bereichen. Jawohl. Saubere Sache. 4. Also, unter Par. Ne, was ist das? Was ist Par? Aha, jetzt komme ich raus. Par ist abhängig vom Loch. Beim 1 ist Par 5, beim 2 ist Par 4, beim 3 ist Par 3, beim 4 ist Par wieder 4. So, jetzt hast du ja Freude gehabt, dass ich besser gewesen als vorhin. Oh Mann. Ja, nu gehen wir sicher dann noch. Oh, aha, eh. Können wir das sicher noch mal einmal machen. Ich habe es jetzt irgendwie noch lustig gefunden. Ja, der hat Freude, der hat Freude, der Frank, gut. Ja. Ich hätte jetzt mal gesagt, wir sehen uns im nächsten Teil wieder von Let's Play GTA 5. Der kommt am, was haben wir für einen Tag? Also ich habe heute Dienstag, aber das Video kommt dann erst am Samstag, wird das aufgeladen. Das nächste Mal GTA 5 kommt entweder morgen oder am Montag, sprich Sonntag oder Montag. Also ja, logisch, aber entweder am Sonntag oder Montag. Ja. Das wär's gewesen mit Teil 11 und dann bis zum nächsten Mal. Ich wünsche.